Stellvis, tut uns. Nein! Stellvis, tut uns leid. Hallo, hier ist Alvaro Soler. Und ich bin Vincent Weiss und wir machen heute die Finish the Lyrics Challenge bei Dixter Pop. Richtig, finished. Oh, wow. Und eines Tages fällt dir auf, dass du 99% davon nicht brauchst. So nimmst du halt den Ballast und schmeißt ihn weg. Dann zeigt sich besser mit leichtem Gepäck. Ah, gut, das ist Steff Silbermond. Das singt sie ja die ganze Zeit bei der Show. Ja, deswegen konnte ich das auch noch ganz gut drüber. Porque mi cintura necesita tu ayuda. No lo tengo en las venas y no la cuento cuante más. Y no la puedo controlar. Yeah, okay. Kannst du nicht kontrollieren, heißt es. Ja, aber das ist ja auch unfair. Ja. Ich bin Alvaro Soler. Also, wir sind. Ich bin nur nicht so, ich bin halt nicht, ich kann nur kein Spanisch. Wir sind zusammen, Crush. Wir sind zusammen, Alter. Oh, das steht da falsch. Das haben die doch gar nicht. Das ist doch gar das nicht sind die falschen Lyrics tatsächlich. Sind zusammen das heißt eins. In Wirklichkeit, wir sind zusammen groß, wir sind zusammen eins. Ja, das steht bei Google falsch. Also alt, das ist so eine Beleidigung gerade. Und das finden die richtig kacke, weil die waren in ganz vielen Interviews und da haben die ganzen Moderatoren gesagt, ey, cool, dass sie singen, wir sind zusammen alt. Und die haben gesagt, nee, das heißt, wir sind zusammen eins. Ja, ja. Deswegen, wir sind zusammen groß, wir sind zusammen eins. Komm, lass ein bisschen noch zusammen bleiben. Richtig. Wir haben den Song ja jetzt tausendmal gesungen. Es wäre ja schon blöd, nicht an Wunder zu glauben. Es wäre ja zu schön, um es nicht zu verstehen. Das wäre geil. Um es nicht, oh Gott. Ich habe ja gerade die Lyrics geändert für diesen Witz, den ich gemacht habe. Du hast ihn bei Sing meinen Song gesungen. Ich weiß, aber ich habe ja jetzt Vertrauen gesagt. Immer, ich habe ja, jetzt singe ich den ja, komm doch jetzt in mein Team, du kannst mir nur vertrauen. Willst du sagen, dass du beiden Wörter nicht weißt? Warte. Sehr schön, bin ich am Wunder zu glauben, das wäre zu schön, um es nicht mehr zu sehen? Ja. Ja? Nein. Nein, nein, natürlich nicht, es klingt geiles Kacke. Es ist ein Wort oder zwei? Zu ist richtig. Ja, ja. Zu verstehen? Nee. Zu vertrauen? Mhm. Zu glauben haben wir schon? Mhm. Zu... gibt keine anderen Wörter, die sich reimen würden. Soll ich dir helfen? Ja. Anfangsbuchstabe ist ein R. Mit dem R fängt es an? Mhm. Keine Ahnung, Alter. Mit dem R, was machen wir mit dem Bart? Zu rasieren. Genau. Ja, genau. Finde ich gut. Okay, zu schön, um es nicht zu rasieren. Ein Punkt für mich, rasieren. Um es nicht zu riskieren. Ah, riskieren, Mann, ey. Es wäre schön, würde ich nicht wie zu rasieren. Mein Gedächtnis funktioniert. Okay. MFG, mit freundlichen Grüßen. Die Welt liegt zu Füßen, denn wir stehen drauf. Wir gehen drauf für ein Leben voller Schall und Rauch. Mhm. Bevor wir fallen, fallen wir lieber auf. Bam. Aber es war noch einfach so. Ich dachte, es kommt irgendwie so zweite Strophe von Symphonie oder sowas. Oder ja, denkst du, ja, jetzt ist aber. Ja, aber dieses Spiel habe ich ja schon mal gemacht. Auch mit Tini haben wir das gemacht. Das war ein paar Momenten richtig peinlich. Ja, wir hatten das letztens mit TikTok-Songs und ich kannte keinen einzigen. Loca, loca, ja, ich habe jetzt Spanisch, natürlich ist mein Song dann, ne? Aber ja, das ist halt blöd, dass ich kein Spanisch habe. Pierdo. Komm, Vincent, das sind nur zwei Wörter, so wie bei dir. Un cerveza. Das erste ist La. Rasieren hatten wir schon, ja. La Rasier. La Rouge. Das ist François, französisch. La Ratatouille. Mhm. La Suita. La. So, Verstand. Ich kenne keinen. Das ist Verstand auf Spanisch. Verstand auf Spanisch. Ah! ja, dann. Keine Ahnung. La Razón, genau. Bilo, Bilo, La Razón. Sehr gut. Razón. Ja, Spanisch, das ist echt unfair. Bin ich wieder gespannt. Mit dir Trompeten, Geigen und Chöre. Irgendwas gegen die Stille hier. Dann haben wir tief eingefangen. Dann parken Schläge auf Trommel und leises Klavier. Dun, dun. Sehr gut, ja. Sehr gut. Haben wir gerade das umgetextet. Ein spanischer Tänzer und zwei alte Männer denken, sie können das hier gewinnen. Die einzige Frau, und ich weiß, sie hat's drauf, kann das nur verlieren. Alles, was auf den Stühlen passiert und gesagt wird, sollte man, glaube ich, nicht so für bare Münze nehmen, diese Kämpfe, die man macht. Und man sollte sich dann noch in die Augen schauen können. Und als Freunde gemeinsam rausgehen, und glaube ich, jeder für jeden Freund. Ich meine, es geht ja auch nicht um uns, es geht um Talents. Und solange die da Spaß haben und am Ende dann ein Sieger rausgeht, ist eigentlich egal, wer von uns der Sieger ist. Also, ich krieg den Pokal. Aber ja, es geht, glaube ich, eher um die Talents. Ja, ich glaube, bei allen, also nicht nur bei uns beiden, sondern bei jedem. Ich glaube, das ganze Team ist super, mit dem Vater und auch mit Steff. Und wir können also immer im Backstage feiern und gleichzeitig auf der Bühne dann irgendwie dann doch unsere Teams natürlich
reinholen und sagen, hey, das ist jetzt unser Talent und wir fighten dann durch, bis es nicht mehr geht. Aber ich finde schon lustig, wie schnell sich das ändert. Das hinter der Bühne so, dass die Fantas zu mir kommen und sagen, ey, Vincent, ich finde das voll gut, wie du das machst und so, du wirkst da so erfahren und so erwachsen, ne? Und dann zwei Minuten später auf dem Stuhl, ey, und dieser unerfahrene junge Typ, ja. Ey, der hat echt keinen Plan, was der macht. Und so, ich denke so, hey, hat doch irgendwann noch was anderes gesagt. Ja, die machen es sehr gut, ey. Ja, die, schon. Die fühlen immer vor und dann, wenn du weich bist, dann ja. Bam. Ja. Fühlen sich gerade sicher und dann kommt eine Peitsche. Alles endlich vergüht. Geht so schnell. Das ist im Silbermond. Ich hab dich hier, ich trag dich bei mir. In meinem Herzen. Oh, ich würde jetzt in meinem Herzen auch sagen, ne? In meinem Kopf. Alles endlich, alles verglüht. Geht so schnell, ehe du dich versiehst. Ich hab dich hier, ich trag dich bei mir. In. Boah, ich wüsste nicht mehr die Melodie davon. Aber es ist ein Silbermond-Song, oder? Neuerer Song. In meinem Rucksack. Ich hab dich hier, ich trag dich bei mir. In. Meiner Haut. Meines richtig? Meiner. Meiner Perücke. Meiner. Oh, wow. Ich hab gestern an das Bett gedacht. So heißt ein Titel in meiner Sinfonie. In meiner das Beste. In meiner Art, in meiner WG, in meiner. Ich trag dich bei mir. Meine Erinnerung. Erinnerung, oh Gott. Oh Mann, hoffentlich sieht Steff das nicht. Steff, es tut uns. Nein! Steff, es tut uns leid. Hey Leute, danke fürs Zuschauen. Das waren Alvaro Soler und Vincent Weiss und. Ja. Gut. Schreibt mal in die Kommentare, wie ihr sonst irritiert geraten habt und vergesst nicht, Dixapop zu abonnieren und ein Like da zu lassen. Bis zum nächsten Mal. Viel Spaß.